Erneut Explosionen auf der Krim. In Tschenkoy auf der vorübergehend besetzten Krim sind erneut Explosionen zu hören. Dies teilt die Partisanenbewegung ATSCH im Kurznachrichtendienst Telegram mit, berichtet Ukrinform. In Tschenkoy sind Explosionen zu hören. Der Agent von ATSCH schließt nicht aus, dass die feindliche Luftabwehr im Einsatz sei und russische militärische Anlagen getroffen seien, hieß es in der Mitteilung.